Willkommen auf dem Kanal. Heute hörst du die Geschichte von Zeus, dem mächtigsten aller Götter, vom Anfang der Welt bis zu seinem Vermächtnis. Mach es dir bequem, atme tief durch und schreib mir in die Kommentare, wie spät es gerade bei dir ist. Dann lehn dich zurück und hör zu. Teil 1. Die Welt vor Zeus und seine Geburt. Am Anfang war nichts als Dunkelheit. Kein Himmel, kein Meer, kein Geräusch. Nur eine weite, stille Leere, die man Chaos nannte. Aus diesem Chaos entstand die Erde, Gaia, fest und fruchtbar. Über ihr breitete sich der Himmel aus, Uranus, endlos und hell. Sie liebten einander und brachten viele Kinder hervor. Die Titanen, mächtige Wesen, deren Körper die Kräfte der Welt in sich trugen. Unter den Titanen war Kronos der Jüngste, doch auch der Klügste. Er war ehrgeizig, stolz und voller Unruhe. Sein Vater, Uranus, herrschte streng und hielt viele seiner Kinder in der Tiefe verborgen. Gaia litt darunter und bat Kronos, ihren Vater zu stürzen. So nahm Kronos eine Sichel aus Stein und tat, was sie verlangte. Er schnitt die Macht des Himmels ab und wurde selbst Herrscher der Welt. Eine Zeit des Friedens begann, doch sie währte nicht lange. Denn Kronos, der seinen Vater gestürzt hatte, fürchtete nun selbst, gestürzt zu werden. Eine Prophezeiung sagte ihm, dass eines seiner Kinder ihm einst die Krone entreißen würde. Darum verschlang er jedes Kind, das seine Frau Rhea zur Welt brachte. Eines nach dem anderen nahm er sie in sich auf. Hestia, Demeter, Hera, Hades und Poseidon. Nur Rhea blieb zurück, voller Schmerz und Verzweiflung. Als sie erneut schwanger war, suchte sie Rat bei Gaia, der alten Erde. Gaia sprach: Vertraue mir, dieses Kind wird leben. Als die Stunde der Geburt kam, gebar Rhea ihren Sohn in einer verborgenen Höhle auf der Insel Kreta. Sie nannte ihn Zeus. An seiner Stelle gab sie Kronos einen Stein, in Windeln gewickelt. Der Titan nahm den Stein und verschlang ihn, ohne zu zögern. So blieb Zeus verborgen, das Kind, das einst den Himmel befreien sollte. In der Höhle wuchs Zeus heran. Die Nymphen pflegten ihn, und die Ziege Amaltheia nährte ihn mit ihrer Milch. Vor dem Eingang tanzten Krieger, die Kureten, und schlugen mit ihren Waffen aneinander, damit das Weinen des Kindes den Himmel nicht erreichte. Zeus lernte zu schweigen und zu warten. Er beobachtete, wie der Wind durch die Spalten der Höhle strich, wie Tropfen von der Decke fielen und im Staub vergingen. So wuchs in ihm Geduld und die Gewissheit, dass seine Zeit kommen würde. Neues Kapitel: Der Weg aus der Dunkelheit. Als Zeus zum Mann geworden war, stieg er aus der Höhle hinauf in die Welt. Er sah das Licht zum ersten Mal. Und der Himmel spannte sich weit über ihm. Er spürte die Kraft des Windes und das Zittern der Erde. Sein Herz wurde ruhig und stark. Er wusste, dass er Kronos entgegentreten musste. Doch er wusste auch, allein konnte er ihn nicht besiegen. Zeus suchte Metis, die Göttin der Klugheit. Sie kannte die Wege der Götter und die Worte, die Macht haben. Zeus bat sie um Rat. Metis sprach: Kronos trägt das, was du suchst, in sich, doch nicht mit dem Schwert sollst du kämpfen, sondern mit Verstand. Sie bereitete ihm einen Trank aus Kräutern und Steinen, bitter und klar wie Schnee im Frühling. Zeus nahm den Trank und machte sich auf den Weg zu Kronos. Er trat vor ihn, verborgen in menschlicher Gestalt. Kronos sah den jungen Fremden und lachte. »Was willst du, Sterblicher?«
»Ich bringe dir ein Geschenk«, sprach Zeus ruhig und reichte ihm den Trank. Kronos trank, und kaum hatte er den letzten Schluck genommen, da bebte die Erde, und er stöhnte laut. Einer nach dem anderen kamen die Kinder, die er verschlungen hatte, aus seinem Leib hervor. Hestia, Demeter, Hera, Hades und Poseidon. Sie standen da, verwirrt, doch lebendig. Rhea weinte vor Freude, als sie ihre Kinder wiedersah. Zeus aber stand still und sah zu Kronos, der geschwächt und voller Zorn auf den Boden fiel. »Es ist vorbei«, sagte Zeus leise, »deine Zeit endet hier.« Doch Kronos war nicht besiegt. Er rief seine Brüder, die Titanen, und forderte sie zum Krieg gegen die jungen Götter auf. So begann die Titanomachi, der Krieg der Titanen gegen den Olymp. 10 Jahre lang bebte die Erde. Berge wurden zerbrochen, Flüsse kehrten ihre Richtung um, und der Himmel war erfüllt von Feuer und Staub. Zeus kämpfte an der Seite seiner Geschwister, doch kein Ende war in Sicht. Da wandte er sich an Gaia. Sie sprach zu ihm aus der Tiefe: »Such Hilfe bei denen, die unter der Erde gebunden sind.« Zeus folgte ihrem Rat und stieg hinab in den Tartaros, wo die Kyklopen und Hekatoncheiren gefangen lagen, Riesen mit 100 Händen und einem Auge. Er befreite sie, und sie dankten es ihm, indem sie ihm Donner, Blitz und Sturm gaben. Mit diesen Waffen stieg Zeus zurück an die Oberfläche. Der Krieg nahm eine neue Wendung. Der Donner des Himmels. Zeus stand auf dem höchsten Berg und hob den Arm. Ein gleißender Blitz durchzuckte den Himmel, und der Donner rollte durch die Täler. Zum ersten Mal bebte Kronos vor Furcht. Die Titanen wichen zurück, einer nach dem anderen. Die Erde brannte, der Himmel schrie, und die Zeit selbst schien stillzustehen. Als der Sturm sich legte, war der Krieg vorbei. Zeus hatte gesiegt. Er stand auf den Trümmern der alten Welt, und die Luft war klar wie nie zuvor. Seine Brüder und Schwestern kamen zu ihm, und sie schworen, die neue Ordnung gemeinsam zu tragen. Zeus sprach: »Ich nehme den Himmel. Poseidon, dir gebe ich das Meer. Hades, du sollst über die Unterwelt wachen.« Und so wurden die Reiche geteilt, und zum ersten Mal seit dem Chaos herrschte wieder Gleichgewicht. Der Donner verstummte, und über den Bergen stand ein Regenbogen, das Zeichen des Friedens. Teil 2: Der Krieg der Götter. Titanomachi. Die Erde war noch jung, als sich der Rauch der ersten Schlacht verzog. Zeus und seine Geschwister hatten den Sieg über Kronos errungen. Doch der Frieden, den sie suchten, war noch fern. Denn die Titanen, die Brüder und Schwestern des gestürzten Herrschers, wollten sich nicht beugen. Sie sahen im Sturz Kronos keine Gerechtigkeit, sondern Verrat. So sammelten sie sich in den Bergen, riefen Donner und Feuer herbei und schworen, die jungen Götter aus der Welt zu vertreiben, die ihnen einst gehörte. Zeus stand auf dem höchsten Gipfel des Olymps und blickte hinab. Unter ihm lag die Erde in Flammen, und der Himmel färbte sich vom Rauch der Titanen dunkel. An seiner Seite standen Hera, Poseidon, Hades, Demeter und Hestia. Sie waren jung, doch die Erde bebte unter ihren Schritten. Zum ersten Mal blickte die Welt auf jene, die man später die Olympie nennen sollte. Die erste Schlacht. Der Kampf begann im Westen, wo die Sonne in das Meer sank. Zeus hob die Hand, und ein Blitz spaltete die Wolken. Das Licht schnitt durch die Nacht, traf einen Titanen und ließ ihn taumelnd zu Boden stürzen. Poseidon rief die Wellen herauf,
und das Meer stürzte gegen die Küsten mit der Wucht eines tausendfachen Donners. Hades öffnete Spalten in der Erde, und Rauch und Asche quollen hervor wie Atemzüge der Tiefe. Die Titanen antworteten mit Steinen, mit Bergen, mit Sturm. Tag und Nacht füllten sich mit Grollen, und selbst der Mond wagte kaum zu scheinen. Doch trotz aller Gewalt kam kein Ende in Sicht. 10 Jahre dauerte der Krieg. 10 Jahre ohne Sommer, ohne Winter, ohne Ruhe. Die Erde kannte nur Lärm und Feuer. Viele Götter zweifelten, ob der Krieg je enden würde. Zeus selbst schwieg, denn er wusste, dass bloße Stärke nicht genügen würde, um das Alte zu überwinden. Der Rat der Erde, eines Tages, als die Sonne rot über der zerstörten Ebene stand, stieg Zeus hinab in die Tiefe, dorthin, wo Gaia, die Mutter aller Dinge, schlief. Er rief sie beim Namen, und die Erde bebte leise. Aus Fels und Wurzel formte sich eine Stimme. Zeus, Sohn der Rhea, du kämpfst gegen das, was dich geformt hat. Willst du den Himmel befreien, musst du zuerst verstehen, dass er in dir selbst liegt. Zeus neigte den Kopf. Mutter Erde, sprach er, die Titanen halten diese Welt gefangen. Wie kann ich sie besiegen, ohne sie zu zerstören? Gaia schwieg einen Augenblick. Dann sprach sie: In den Tiefen des Tartaros liegen jene, die dein Vater dort gefesselt hat. Die Kyklopen, die Schmiede des Donners, und die Hekatonschären, die Wächter der Ordnung. Befreie sie, und sie werden dir helfen. Zeus folgte dem Rat. Er stieg hinab, tiefer als jedes Licht reichte, durch Nebel und Schatten, bis er den Tartaros erreichte. Dort fand er die Kyklopen, blass und geblendet von der Dunkelheit, und die Riesen mit den 100 Armen, die in Ketten lagen. Er löste ihre Fesseln, und sie schworen ihm Treue, nicht aus Angst, sondern aus Hoffnung. Die Kyklopen schmiedeten für ihn 3 Geschenke: den Donner, der die Erde erzittern ließ, den Blitz, der das Dunkel teilte, und den Sturm, der Himmel und Meer vereinte. Als Zeus diese Waffen empfing, stieg er wieder an die Oberfläche, und der Wind folgte ihm, als wüsste er, wer nun Herr des Himmels war. Der Fall der Titanen. Als Zeus und seine Verbündeten erneut in die Schlacht zogen, war der Himmel selbst ihre Rüstung. Poseidon ließ Meere aufsteigen, Hades öffnete die Tore der Tiefe und Zeus sandte den ersten Blitz. Er traf den Fels, auf dem Iapetos stand, und spaltete ihn in 2. Der Donner folgte so laut, dass selbst Kronos ihn hörte, wo immer er sich versteckte. Die Titanen kämpften erbittert. Doch ihre Kraft war alt, schwer und unbeweglich. Die jungen Götter waren schneller, geführt von einem Geist, der Neues wollte. Der Krieg endete nicht mit einem Schrei, sondern mit einem Atemzug. Als der Staub sich legte, lag die Erde still, und der Himmel war klar wie frisches Wasser. Zeus stand zwischen Rauch und Asche. Er sah auf die besiegten Titanen, und für einen Moment empfand er Mitleid. Er wusste, dass ohne sie keine Welt existiert hätte. Darum ließ er sie nicht vernichten. Er befahl, dass sie in den Tartaros gebracht werden sollten, tief unter die Erde, wo sie die Säulen des Himmels tragen sollten. Auf ewig, doch nicht sinnlos. Denn jedes Grollen in der Erde, jedes Zittern im Stein, erinnert bis heute an ihre Macht. Die Ordnung der Welt.
Nach dem Krieg kehrte Stille ein. Zum ersten Mal seit dem Chaos ruhte die Welt. Zeus und seine Geschwister standen auf dem Olymp, wo Nebel und Wind einander begegnen. Sie blickten auf die Erde, die sie neu geschaffen hatten. Flüsse kehrten in ihre Betten zurück, Wälder begannen zu wachsen und die Sonne schien wieder hell. Es war, als hätte die Welt aufgeatmet. Zeus sprach zu seinen Geschwistern: Wir haben den Himmel befreit. Doch Macht ohne Ordnung bringt nur neues Chaos. Darum lasst uns Grenzen setzen. Und sie teilten die Welt. Poseidon erhielt das Meer, Hades die Unterwelt und Zeus den Himmel. Jeder übernahm sein Reich, doch keiner übertrat die Linie des anderen. So entstand die Ordnung, die bis heute Bestand hat. Wenn Donner rollt, wenn Wellen sich erheben oder wenn die Erde erzittert, dann sind es die alten Kräfte, die einander grüßen. Nicht im Streit, sondern im Gleichgewicht. Zeus als Herrscher und die Ordnung der Welt. Nach dem Krieg lag die Erde still. Kein Donner hallte, kein Rauch zog über die Täler. Nur das Flüstern des Windes erinnerte an das, was geschehen war. Zeus stand auf dem höchsten Punkt des Olymps und unter ihm breitete sich eine Welt aus, die neu geboren schien. Er sah auf Berge, die wieder grün wurden, auf Flüsse, die ihren Lauf zurückfanden, und auf den Himmel, der sich weit und blau spannte. Er wusste, dass der Sieg allein nicht genügen würde. Denn wer die Welt regiert, muss sie auch bewahren. So rief er seine Geschwister zu sich. Poseidon kam aus den Tiefen des Meeres, sein Haar trug noch die Gischt der Wellen. Hades stieg aus der Erde hervor, still, aber von dunkler Würde umgeben. Hera, Demeter und Hestia traten hinzu und sie bildeten den ersten Rat der Götter. Die Verteilung der Reiche. Zeus sprach: Wir haben gemeinsam den Himmel befreit. Nun soll jeder seinen Platz erhalten, damit Ordnung und Frieden herrschen. Sie warfen Lose, denn selbst unter Göttern entscheidet das Schicksal. Poseidon erhielt das Meer, dort wo Tiefe und Bewegung eins sind. Hades erhielt die Unterwelt, das Reich der Schatten, wo keine Sonne scheint, doch alle Wege enden. Zeus aber erhielt den Himmel, das Reich des Lichts, des Donners und der Wolken. Doch Zeus verstand. Ein König ohne Maß ist kein König, sondern ein Sturm. Darum schwor er, dass er gerecht herrschen wolle, nicht aus Furcht, sondern aus Vernunft. Er setzte Gesetze fest, nach denen Götter und Menschen gleichermaßen leben sollten. Wer schwor, sollte die Wahrheit sprechen. Wer nahm, sollte auch geben. So wurde Zeus nicht nur Herr des Himmels, sondern Wächter des Gleichgewichts. Hera und die göttliche Ordnung. Unter den Göttern war eine, die ihm ebenbürtig erschien. Hera, seine Schwester, stolz, klug und standhaft. Sie war die Hüterin der Ehe und der Familie. Und sie sah in Zeus nicht nur den Herrscher, sondern auch den, der Verantwortung tragen musste. Zeus nahm sie zur Frau, und mit ihr begann die Herrschaft des Olymps, so wie die Menschen sie in Liedern besingen. Doch ihre Ehe war nicht ohne Schatten. Zeus war mächtig, und Macht sucht Wege, die Herz und Vernunft nicht immer teilen. Er liebte, wie der Himmel liebt, weit und unruhig. Viele seiner Kinder stammten von anderen Göttinnen und Frauen, und Hera trug ihren Zorn still, bis er wie Feuer unter der Oberfläche glomm. Trotzdem blieb sie an seiner Seite, denn ohne Hera hätte der Olymp keine Königin gehabt. Sie war die Stimme der Ordnung, die das Chaos im Zaum hielt. Die Kinder des Zeus. Von Zeus gingen viele Wesen aus, die selbst zu Mythen wurden. Athena, geboren aus seinem Kopf, brachte Weisheit und Kriegskunst zugleich. Sie war der Gedanke, der Form annahm. Klar, gerecht, unbestechlich.
Apollo, der Gott des Lichts und der Musik, lehrte die Welt den Einklang. Artemis, seine Zwillingsschwester, bewahrte die Wälder und die Tiere der Nacht. Hermes, flink wie der Wind, brachte Botschaften zwischen Himmel und Erde. Dionysos, der letzte der Unsterblichen, brachte Freude, Rausch und Erinnerung. Jedes dieser Kinder spiegelte eine Seite des Zeus. Athena, sein Geist. Apollo, seine Klarheit. Artemis, seine Ruhe. Hermes, seine Bewegung. Dionysos, sein Widerspruch. So war Zeus nicht nur der Donnernde, sondern auch der Denker, der Liebende, der Wandelbare. Und in all dem lag seine Größe, nicht in Macht, sondern in Vielseitigkeit. Der Mensch und das Feuer. Eines Tages kam Prometheus, der Sohn eines Titanen, zu Zeus. Er sprach: Die Menschen frieren und irren im Dunkeln. Gib ihnen das Feuer, damit sie leben und lernen. Zeus aber antwortete: Wenn sie das Feuer besitzen, werden sie glauben, uns nicht mehr zu brauchen. Doch Prometheus gehorchte nicht. Er nahm eine Fackel, entzündete sie an der Sonne und brachte das Licht den Menschen. Als Zeus dies sah, wurde er zornig. Er ließ Prometheus an einen Felsen ketten, wo ein Adler täglich an seiner Leber fraß, die jede Nacht aufs Neue wuchs. Doch in seinem Inneren wusste Zeus, dass der Titan nicht aus Bosheit gehandelt hatte, sondern aus Mitleid. Darum ließ er ihn später durch Herakles befreien, und so wurde Vergebung Teil der göttlichen Ordnung. Die Herrscher, die Herrschaft des Himmels. Jahrtausende vergingen, und die Menschen gaben Zeus viele Namen. Sie nannten ihn Donnerer, Gesetzgeber, Hüter der Welt. In den Stürmen sahen sie seine Hand, in den Blitzen seine Augen. Wenn Regen fiel, dankten sie ihm, denn er nährte ihre Felder. Wenn die Sonne schien, sagten sie, er habe gelächelt. Doch Zeus wusste, ein König ist nur so lange König, wie seine Herrschaft Sinn hat. Er hielt Maß, und wenn er stritt, dann um Ordnung, nicht um Stolz. Er wusste, dass selbst ein Gott nicht ewig herrschen kann, wenn er die Welt nicht versteht, über die er wacht. So wurde Zeus zum Sinnbild des Maßes. Nicht, weil er nie irrte, sondern weil er lernte zu zügeln, was er war. Der Donner, der einst Krieg bedeutete, wurde zur Mahnung. Jeder Blitz, der den Himmel erhellte, erinnerte die Welt daran, dass Macht nur dann göttlich ist, wenn sie gerecht bleibt. Teil 4: Vermächtnis und Reflexion. Die Zeit verging und die Welt wurde älter. Die Menschen bauten Städte, schufen Gesetze und erzählten Geschichten über jene, die sie nicht sehen, aber fühlen konnten. Über allem stand der Himmel, weit, still und unveränderlich. Und in jedem Donner, in jedem Windstoß lag noch immer das Echo eines Namens. Zeus. Zeus saß auf dem Olymp, wo die Wolken wie Felder aus Silber über ihn hinwegzogen. Er sah hinab auf die Erde, auf die Täler und Flüsse, auf die Meere, die Poseidon bewachte, und auf die Schatten, die Hades in Stille hütete. Die Welt war im Gleichgewicht, doch Zeus wusste, dass selbst Gleichgewicht nicht ewig währt. Er erinnerte sich an seine Jugend, an die Höhle auf Kreta, an die Dunkelheit
aus der alles begonnen hatte. Damals war er ein Kind gewesen, schwach und verborgen, und doch hatte er das Licht gefunden. Jetzt, nach unzähligen Jahren, war er selbst zum Licht geworden, und alles unter ihm lebte in seinem Schein. Neues Kapitel: Die Bürde des Wissens. Mit der Macht kam Erkenntnis. Zeus verstand, dass nichts Bestand hat, nicht einmal das Göttliche. Er sah, wie Generationen von Menschen kamen und gingen, wie sie beteten, liebten, kämpften und vergaßen. Und er fragte sich, ob Götter ohne die Erinnerung der Menschen noch Götter wären. Eines Abends, als der Himmel rötlich schimmerte und der Wind vom Meer heraufzog, ging Zeus allein auf einen Berg. Er setzte sich auf einen Stein und hörte das Rauschen der Blätter. Er sprach leise zu sich selbst: Ich bin Herr des Himmels, doch wer herrscht über das Herz? Keine Stimme antwortete, nur der Wind trug seine Worte fort. In diesem Moment begriff er, dass Macht und Einsamkeit Geschwister sind. Wer über alles wacht, steht oft allein, doch er empfand keinen Schmerz darüber, nur Stille. Er wusste, dass auch ein Gott lernen muss, zu ruhen. Neues Kapitel: Die Götter und die Menschen. Von Zeit zu Zeit stieg Zeus hinab zur Erde, nicht als König, sondern als Beobachter. Er sah Kinder lachen, Mütter singen und Männer, die sich in den Schatten ausruhten. Er hörte, wie die Menschen von ihm erzählten, manchmal ehrfürchtig, manchmal spöttisch, manchmal gar nicht. Und er lächelte, denn er wusste, dass Vergessen kein Feind ist, sondern Teil des Lebens. Er sandte keine Blitze mehr, es sei denn, um den Himmel zu reinigen. Er ließ Regen fallen, nicht als Strafe, sondern als Erinnerung, dass alles Leben miteinander verbunden ist. Selbst der kleinste Tropfen trägt etwas von der Hand des Zeus in sich, so wie jedes Herz, das schlägt, ein Echo der alten Welt bewahrt. Neues Kapitel: Der letzte Rat. Eines Tages rief Zeus die Götter zusammen. Sie kamen aus ihren Reichen, aus Meer, Erde und Luft. Athena, klug wie immer, setzte sich an seine Seite. Hermes brachte die Nachrichten der Welt. Hera stand aufrecht und Poseidon ließ das Meer ruhiger werden. Zeus sah sie alle an und sprach: Unsere Zeit wird enden, doch die Welt wird bleiben. Lasst uns nicht herrschen aus Angst, sondern aus Fürsorge. Denn Macht vergeht, doch Maß bleibt. Und in jedem Gesetz, das gerecht ist, in jedem Gedanken, der ehrlich ist, werden wir weiterleben. Die Götter nickten. Ein leises Schweigen folgte, kein feierlicher Schwur, nur Einverständnis. So wie Wind durch Blätter weht, ohne etwas zu zerstören. Neues Kapitel: Die Ruhe des Himmels. Die Tage wurden langsamer. Der Himmel blieb weit und hell, doch Zeus sprach immer seltener. Er beobachtete die Menschen, wie sie Tempel bauten und wieder verließen, wie sie andere Götter fanden, neue Namen, neue Lieder. Und er wusste, dass dies gut war. Denn Veränderung war nie Feind des Göttlichen, sondern sein Beweis. Eines Nachts, als der Himmel so still war, dass selbst die Sterne kaum funkelten, legte Zeus seine Hand auf die Erde und schloss die Augen. Er spürte das Rauschen des Lebens unter sich, die Wärme des Bodens, das leise Zittern der Wurzeln. Er lächelte. Und in diesem Lächeln lag keine Macht, sondern Frieden. Die Götter wachten, doch keiner sprach. Der Donner schwieg, die Winde ruhten.
Nur der Mond zog langsam weiter, wie eine Lampe, die über die Welt getragen wird. So endet die Geschichte von Zeus, nicht mit Krieg, nicht mit Triumph, sondern mit Ruhe. Denn selbst der Herr des Himmels muss irgendwann verstehen, dass Größe nicht im Blitz liegt, sondern im Maß, mit dem man ihn führt. Und wenn du heute Nacht den Himmel siehst und in der Ferne ein fernes Grollen hörst, dann ist es vielleicht kein Sturm, sondern nur ein Atemzug. Der letzte Hauch eines Gottes, der gelernt hat zu schlafen.